Welcome back und willkommen zurück zu einer weiteren Folge WRC Clubs, es geht rein EA Creator Series, S2000 bei der Rallye Scandia Was ist das für eine Flagge? Bist du Dänemark? Boah, ich bin so furchtbar schlecht, wenn es um Flaggen geht Zwar ist es noch nicht so weit, dass ich bei irgendeinem FIFA Ultimate Pack Opening Italienische Flagge sagt und sage irgendwie Brasilien-Torwart, ich glaube so weit würde es noch nicht kommen Design ist da, das viel zu lang her ist, bevor ich das erstellt habe Ursprünglich mal für Griechenland, wo ich rausgedNF'd wurde Wo ich mir dann dachte, hey, es gibt noch die Power Stage in ein paar Tagen Gleiche Kombination, gleiches Auto, gleiches Rallye-Land Da bin ich auch rausgedNF'd und naja, jetzt sind wir hier Rallye Scandia Oh, da waren gelbe Flecken auf dem Boden Gibt es hier gelben Schnee? Übrigens, wenn ihr mal gelben Schnee sehen solltet, das ist ein Naturphänomen Besonders proteinreich Richtig gut, kann ich jedem empfehlen Einfach, einfach mal einen Schleck nehmen Einen kleinen Schleck-Ree Mal rein in Shakedown Oh, warte mal, du bist ein Sequenziell, ne? Da war ja was Ich bin original vor drei Minuten Audi gefahren In Mediterrano War ja nicht so lecker Aber direkt heiter weiter Oh, da vorne ist es, gelber Schnee Da vorne Übrigens Design, recht schlicht Nicht so schlicht wie das Audi-Design Richtig, diese gelbe Schnee ist ein bisschen Grafikfehler Das gibt es in Monte Carlo auch mit roten oder lilanen Punkten auf der Strecke Komplett kurios Aber das Spiel ist ja noch neu Gerade erst released Ist ja noch hier Pre-Early Entwickler Alpha So schlimm ist es nicht Oh, Kupplung Mehr Kupplung Oh, Vögelz Langsam Und sechs links über Kuppe In fünf links 40 Fünf rechts über Kuppe 40 Sechs rechts Und links über Kuppe Ich glaube, ich habe mich eingefahren Oh Gott, wie komme ich da wieder hoch? Bergziegen Gaming? Ja, ja Und drei links Macht auf In Kuppe 30 Vier rechts Halb lang Macht zu 50 Drei links Macht auf 50 Macht zu Ein bisschen zu früh genommen Langsam Fünf links über Kuppe Aber an sich Geiles Religeland Und sechs links Halb lang 150 Achtung Sprung Überall diese gelben Flecken auf dem Boden Diese Grafikfehlerchen Ich dachte, die hätten wir tatsächlich Nur Bei der Monte Carlo Rally Aber nee Scandi Scandinavia hat Hat's auch drauf Aber es löpt Hier wäre ich Hardcore für Unfall Habe ich natürlich absichtlich gemacht Weil ich wusste Ja, wir fahren ja eh nicht weiter Und das Gute ist Wir müssen uns jetzt wieder Kratzerfrei reparieren können Denn unser Auto sieht auf der Fahrerseite ein bisschen gelähmt aus Das kriegen wir bestimmt weggepatcht Yes Und yes Ich glaube, ich beklebe Wenn ich vielleicht Auspuff nicht reparieren würde Weil mit weniger Leistung Kann man weniger stark einplanken Five hat Ja, wir gehen einfach direkt rein Alles zwei Stages Service Park Einmal müssen wir Ohne Reifenwechsel klarkommen So die Erfahrung der letzten Male Come on Let me in Start leicht links 150 Vielleicht ein bisschen mehr Ein bisschen mehr Kupplung benutzen Beim Start Dann wird's Magic Wow Ein bisschen was beim Einbauen Bei uns hat die Kupplung Welchen langen Weg Bis da was passiert Fünf rechts über Kuppe 40 Sechs rechts Und links über Kuppe Und drei links Macht auf In Kuppe 30 Vier rechts Halb lang Macht zu 50 Drei links Macht auf 50 Langsam Fünf links über Kuppe Und drei rechts Innen Und sechs links Halb lang 150 Achtung Sprung 100 Abzweigung Fünf links kurz Sauber Und leicht rechts Macht auf Lang In Brücke Und leicht rechts Macht zu Fünf Und sechs links 70 Kuppe In leicht links Macht zu Fünf Sehr lang In links über Kuppe Und leicht rechts Langsam 50 Links über Bälle Und drei rechts Innen Und leicht rechts Halb lang Ich glaube erwähnen Dass ich kein Setup habe Brauche ich nicht oder? Bin mir gerade so spontan ein Sofort fünf links Halb lang Macht zu Eins Macht auf 40 Drei rechts Oh Power Come on Und zwei links über Kuppe Halb lang 50 Spät Fünf rechts über Kuppe 40 Sprung 140 Langsam Drei rechts Verdeckt In vier links Macht auf 70 Oh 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 It's fine It's totally fine Großer Sprung Sofort fünf rechts 130 Langsam Leicht links Nicht schneiden Und Kuppe In drei rechts Lang Und vier links Halb lang Die Drehzahl Haut ein bisschen ab Halb lang In Welle 40 Kuppe In fünf links Aber lieber Drehzahl Als Auto Oder Beifahrer Ein Reifen würde auch schon Ausreichen Um doof zu sein Sprung 150 Über Wellen Vier links kurz Nicht schneiden 100 Welle In fünf rechts Leicht stein Hat er gesagt Nudiger Call An der Stelle Welle Auf jeden Fall Diese Felsvorsprünge Die wir jetzt gerade links Schon wieder hatten Bei der Dreierkurve Die sind gefährlich Sechs links Macht zu In Kuppe 60 Rechts über Kuppe 80 Sprung 100 Leicht links 80 Wahoo Sechs rechts Sehr lang Übersprünge 50 Achtung Abzweigung Sechs links 60 Fünf links Lang Macht zu Über Kuppe Und vier rechts In Kuppe In drei links 100 Scharf rechts Verdeckt In sechs links In Brücke Kleine Schneebank geküsst Der romantische Fahrer Aber auch nur Wenn es klärten läuft In sechs links In rechts über Kuppe 40 Oh Bisschen nah am Fels Langsam Kuppe In leicht links Lang In scharf rechts Verdeckt In sechs links Und leicht links Und leicht links Über Kuppe Sehr lang In leicht rechts In fünf links Über Kuppe 40 Fünf links Kurz In fünf rechts Langsam 60 Sechs links Und sofort Scharf rechts Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Ich war ganz weit auf der Kupplung drauf Trotzdem ist mir das Auto abgewürgt Oh Kommo Und Allrad Und scharf links Und später eins rechts Lang Oh Gott Kniffliger Sektor Und zwei links Über Brücke Macht auf 40 Fünf links Kurz In vier rechts Vier links Über Ziel 70 Eins links Bis Stopp Okay Das ist eine Zeit Von vier Minuten 46,7 Der kleine Ausrutscher Der war unnötig Aber war zu erwarten Weil wir waren ja Natürlich wieder kurz Verzielt Natürlich Wir sind auf Eis Bremsen ist da nicht so gut Heide Nein By the way Gerade nebenbei Läufe noch LeMond Ich sehe gerade Wie ein LMP2 Abfackelt Durch Durch Technische Zu sagen Nichts Schlimmes Alles gut Ja Platz 64 31 Sekunden Hinter P1 Trotz Baby Problemi Aber Ist doch gut Das Spiel ist wirklich angenehm Wenn man nicht Absolut Die Angst Seines Lebens hat Start 130 Sechs links Wirklich entspannt Kann durchaus Spaß machen Das Spiel Diese alten Röhren Und auch diese Kleinen Rallye Autos Die haben so einen geilen Sound Auch die Kitten Ich wiederhole mich Weil ich das schon mal Über die Griechenland Rallye gesagt habe Wie ich rausgelegt habe Aus Internets Aber auch diese Kitt-Karte Kategorie So einen geilen Sound Leicht links Übersprung 100 Halt so richtige Rallye Röhren Sounds Sechs rechts kurz Und links über Kuppe In leicht rechts 70 Achtung Großer Sprung In leicht links 60 Sprung 100 Spät Sechs rechts über Kuppe In sechs links In sechs rechts Innen 80 Leicht links Mach zu 4,5 Oh mein Gott Ich war schneeblind Ich war fucking schneeblind Hoho Ich dachte kurz die Map lädt nicht Das war alles nur weiß Vier rechts Nicht schneiden Und vier links Und rechts über kleine Kuppe Und Kuppe Sofort drei rechts Mach zu Wirklich der selbstbewussteste Solideste Abkunft Den ich jemals geleistet habe So selbstbewusst So selbstbewusst Ist doch keiner in Abkunft gefahren Verdeckt Drei links 40 Sechs rechts über Kuppe 40 Sechs rechts Mach zu 30 Sekunden Strafe Hei Drei Ich dachte die Map lädt nicht 40 Späte vier links Halb lang Und fünf rechts Und leicht links Und vier links über Kuppe In fünf rechts Wow ist das weiß Mach zu Über Kuppe 70 Sechs links In links über Kuppe Und vier rechts kurz Nicht schneiden 40 Eins rechts Nicht schneiden Und leicht links Mach zu Vier Bisschen schneiden Und leicht rechts 40 Drei rechts Kurz über Kuppe 30 Eins links Macht auf über Kuppe Und sechs links Nicht schneiden Und fünf rechts Wird enger Und Kuppe In eins links Kurz 30 Sechs rechts Macht auf 50 Achtung Sechs links über Kuppe Ich höre euch das an Es läuft Da tue die 30 Sekunden Umso mehr weh Eigentlich müsste ich jetzt Einplanken Damit ich mich nicht mehr so So schlecht fühle Halb lang Nicht schneiden 50 Ah ich bin zu Ich mach sowas nicht Oh Und späte vier rechts Mach zu In Kuppe Oh die Scheinwerfer Die können ja einige jetzt 30 Kehre rechts 40 Eins rechts 30 Ui Zwei links über Kuppe Mach zu Leicht verkackt Und vier links kurz In drei rechts über Kuppe 60 Drei links scharf Und späte eins rechts Über Kuppe Lang Und sechs links über Kuppe Mach zu Zwo Halb lang Nicht schneiden 30 Achtung Drei rechts über Kuppe Mach zu In vier links Halb lang Mach zu 70 Zwo rechts Macht auf 50 Rechts über Kuppe 40 Sechs rechts über Kuppe Und rechts über Kuppe In leicht links Und fünf links kurz In leicht rechts Und vier rechts Mach zu Über Kuppe 30 Späte drei links In leicht rechts Leicht rechts 60 Kurz mal Die rechte Seite in der Luft gehabt Und eins rechts kurz Vollkommen absichtlich Aber wenn die Reifen in der Luft sind Spart man sich Reifenverschleiß Das ist eine gängige Taktik Und leicht links 90 Sechs rechts über Kuppe Und leicht rechts Nicht schneiden In vier links 30 Achtung Drei rechts In vier links Macht auf Sehr lang Macht zu In vier rechts In vier rechts Und leicht links In fünf rechts In vier links Halb lang In links über Kuppe In zwei rechts Macht auf In Kuppe 240 Jetzt fielen wir tatsächlich ein bisschen Geschwindigkeit hin Achtung Sechs links Lang Übersprünge Müsste Vollgas gehen, oder? 100 Bekannte letzte Worte Uh Leicht links Sehr lang Über Wellen 120 Achtung Sprung Und drei rechts Innen Und drei links Lang Macht auf Und macht zu 110 Willkommen zu Macht zu Sechs rechts Lang Macht zu Vier Macht zu Fünf links Halb lang Macht zu In Brücke 190 Fünf rechts Über Kuppe Macht zu Vier Und sechs Links 60 Spät Vier links Über Kuppe 40 Sprung In leicht rechts 50 Leicht links Lang In Kuppe In vier rechts Mach zu 100 Über Sie Mit der Zeit kriege ich langsam Mario Tourette Bei jedem Sprung Kommt es einfach durch Wow Okay, das ist eine Zeit Von sechs Minuten 40,7 Sehr gut Das Auto sieht noch so gut aus Was ist denn da los? Das ist so ungewohnt Gut, vorne links Das ist ein bisschen Da haben sie beim Service Park Nicht richtig dran geklebt Da ist nichts kaputt Ohne 30 Sekunden Wäre das eine gute Zeit gewesen Scheiße Und da sind wir wieder Le Service Park Oh, guck mal hier Nur Karosserie Das ist doch geil Aber an sich So eine richtige Fahrzeit Hatten wir jetzt noch nicht Oder? So richtig lange Sind wir nicht gefahren Oh, aber morgen Wir fangen morgen Mit 30 Kilometer an Brauchen wir da neue Reifen? Grüß mal We are checking Ja doch Rein damit Wir sind Gewappnet Für morgen Bye Have a great time Bis zum nächsten Mal